Hallo liebe Panzerfreunde, hier möchten wir euch ein Modell zeigen, wo es häufiger zu Problemen bei der Anwendung kommt. Schon am Start haben die Kunden Probleme mit der Bindung des Panzers. Kannst du uns das mal erklären, Alex, wie man es richtig macht? Ja, das Ganze ist ja anhand eines Beispiels von Panzer IV aus der Forces of Valor-Reihe 1:24. Die werden in Deutschland überwiegend von Toro vertrieben, aber wir haben sie natürlich auch im Sortiment. Und zwar sind die ab Werk oftmals nicht gebunden an die Fernsteuerung. Das heißt, der Panzer reagiert natürlich nicht, wenn ihr die Fernsteuerung anmacht und den Panzer anmacht und so weiter. Und dann müsst ihr das eben machen. In der Anleitung ist es zwar erklärt, aber manchmal ist es einfach ein bisschen missverständlich, sodass die Leute damit eventuell einfach Probleme haben. Und so ist mir selber schon passiert, ja. Genau. Dass ich Anleitung gelesen habe, dennoch habe ich es nicht gleich hinbekommen. Und da haben wir einfach in der jüngeren Vergangenheit viele Panzer zurückbekommen mit dem Hinweis defekt, obwohl sie eigentlich gar nicht defekt waren. Deswegen zeige ich euch heute jetzt einfach mal, wie man da bindet. Und das ist eigentlich ein ganz einfacher Vorgang. Okay, ich nehme an, Batterien in den Panzer, Panzer auf Off, also Panzer ist aus, Batterien in die Fernsteuerung, Fernsteuerung ist aus. Exakt. Okay. Also das ist der Ausgangszustand, alles ausgeschaltet. Dann einfach kurz auf der Fernsteuerung hier die Taste gedrückt halten, das ist die Motoreinlasstaste. Dann den Einhebel der Fernsteuerung betätigen, nach oben. Also einschalten. Dann ist die im Bindungsmodus. Woran sieht man das? Die LED blinkt oben, Korrekt. Okay. Dann den Panzer einschalten. Der Einschalter ist jetzt hier bei dem Modell hier. Und dann leuchtet die Anzeige dauerhaft. Okay, jetzt müssen wir den Panzer starten können. Hat funktioniert, würde ich sagen. Okay, super. Alle Funktionen sind da. Also ich würde sagen, ich kann mir das schon vorstellen, die Hauptfehlerquelle liegt darin, dass der Panzer auch mit eingeschalten wird mit der Fernsteuerung, dann versucht man zu binden. Also ist hier das Wichtige, Panzer bleibt aus, Fernsteuerung wird zu binden klar gemacht, ist im Bindungsmodus und dann wird der Panzer erst eingeschaltet und bindet sich selbstständig mit der Fernsteuerung dann. Denke ich auch, ja, dass es da einfach zu Missverständnissen kommt. Aber es ist eigentlich ein ganz einfacher Vorgang. Und mit den Videos solltet ihr das eigentlich alle dann hinbekommen. Okay, super. Alles klar, vielen Dank Alex dann für die Erläuterung und wir sehen uns. Bis bald. Tschüsschen.